ist es? Was ist es? Verschwommen, unsichtbar. Eine gewaltige Kraft, eine verfluchte Fülle von Gefühlen. Ich spüre die Distanz. Ich spüre die Nähe des Hierseins, das Fernsein des vertrauten und geliebten Gefühls. Ein Mensch kam zur Welt zwischen vielen, die geboren wurden. Angst vor gehasster Beliebigkeit und gefürchtete Stimme des Wahnsinns. Ohren, abgeschnittene Ohren. Egal, Hauptsache ich. Vincent, du bist nicht allein. Blödsinn. Blödsinn! Der Wein unter des Volkes Füßen entspringt. Ein Mann hüpft über die Straße. Der tägliche Krieg kommt und nimmt ihm die Beine weg. Der Mann schimpft. Er kann nicht mehr hüpfen. Beinahe stirbt der Mann. Eines Tages bekommt er wieder die Möglichkeit zu springen. Viele Jahre springt der Mann glücklich und zufrieden. Doch eines Tages gibt der Mann ganz unerwartet das Springen wieder auf. Warum? Wisst ihr wieso? Der Mann weiß es auch nicht. Oder doch? Ich bin der Standsbilder überdrüssig. Ich kann so viel Stein nicht mehr ertragen. Was trieb mich Tag und Nacht zu malen? Was hinderte mich nicht, die Pinsel immer wieder in Farbe zu tauchen? Auch wenn ich die Leinwände wieder zerstörte. Was machte mir Angst, die scharlachroten Lippen des Wahnsinns zu küssen? Vielleicht bekam ich Angst vor abgeschnittenen Ohren. Vielleicht graute mir vor dem letzten Abendmahl. Will ich die dunklen Wege gehen? Ganz mit bei mir zu sein und Menschen ausblenden. Für eine Zeit des Verlorenseins. Für eine Zeit, die alles ist. Die Schmerz, Leid und Glück ist. Die Einsamkeit ist. Pablo Neruda oder die Malerei und ich. Wir haben uns gefunden voller Durst. Wir haben uns getrunken. Alles Wasser und das Blut. Wir haben uns gefunden voller Hunger und haben uns gebissen, wie das Feuer beißt. Wunden uns hinterlassen. Male! Mensch, wenn er zur Welt kommt, die nackten Blumen atmet, yeah. Die frische Erde, das reine Feuer, nicht was alle ausgeatmet haben. Lass die da geboren werden in Ruhe, gebt Raum auf, dass sie leben. Habt ihnen nicht alles vorgedacht? Lass sie nicht dasselbe Buch lesen. Lass sie das Frührot entdecken und ihren Küssen Namen geben.